Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Conga 4090. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Der Conga 4090 kann manchmal komische Geräusche machen, die oft auf einen verschmutzten oder beschädigten Motor hindeuten. Wenn diese Geräusche ignoriert werden, kann es zu schwerwiegenderen Schäden kommen, die die Funktionalität des Geräts beeinträchtigen oder im schlimmsten Fall zu einem Totalausfall führen können. Um das Problem zu beheben, benötigst du einige Werkzeuge und Materialien, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen kleinen flachen Schraubendreher, einen Pinsel zur Reinigung, eventuell ein neues Motorersatzteil und Isolierband. Zuerst öffnen wir das Gerät sicher. Stelle sicher, dass der Conga 4090 vom Stromnetz getrennt ist. Drehe das Gerät um und entferne die Schrauben von der Unterseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Hebe vorsichtig das Gehäuse ab, um die Elektronik freizulegen. Achte darauf, dass du keine Kabel oder Stecker beschädigst. Nun, wenn du das Innere siehst, suche den Motor, der oft in der Nähe der Bürstenanordnung sitzt. Überprüfe, ob der Motor verschmutzt oder beschädigt aussieht. Um ihn zu entfernen, musst du die Schrauben lösen, die ihn an Ort und Stelle halten. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den Motor entfernt hast, kannst du ihn entweder gereinigt oder durch ein neues Ersatzteil ersetzen. Vergewissere dich, dass alle Kabel richtig angeschlossen sind und dass du keine benachbarten Komponenten beschädigt hast. Wenn alles in Ordnung ist, setze das Gehäuse wieder auf und schraube es sorgfältig fest. Überprüfe zum Schluss, ob der Conga 4090 nach dem Einschalten ruhig und ohne Geräusche funktioniert. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, ist es wichtig, den Conga regelmäßig zu reinigen und darauf zu achten, dass keine Fremdkörper in die Motoren gelangen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.